Hoi zusammen, da ist Crown Cleats oder Chris. Willkommen bei Map Vertigo. Jetzt hier gerade einfach hier in ein Game reingesprungen. Die letzten Tage habe ich nicht so viele Games gezeigt, wow, wie ich wollte. Weil ich bin logischerweise ein bisschen draussen war, ein bisschen das schöne Wetter genossen. Und habe eigentlich von dem her viel weniger gezockt. Oh Scheiße, jetzt kommen schon die Hüngli hier. So. Ach du Scheiße. Komm schon, du kleiner Kläffer. Hey, nein, huere geschossen mit dieser Kreisdreieck. Naja. Aber ja, Map Vertigo ist so ein bisschen auf den Dächern. Ist noch ein bisschen verwirrend, aber auch kommt schon gut. Ich denke hier. Oh shit, von hinten Hungerrücken. Das ist natürlich eine schäbige Scheiße. Den haben wir, den haben wir, den haben wir! Nein, nein! Pro-Aiming am Start. Ja. Es war sogar so gewesen. Ah, fuck you! Dass ich. Wann war das gewesen? Jetzt muss ich schnell aufpassen. Am Mittwoch, genau. Mittwoch bin ich in Schaffhausen gewesen. Oh nein, Swarm. Mittwoch bin ich in Schaffhausen gewesen und da habe ich das erste Mal das Ding gesehen. Das war random gewesen. Das erste Mal den Rheinfall gesehen in meinem echten Leben. Gerade den Swiss schnell besuchen, mal schauen, wo er ein bisschen arbeitet. Es war von dem her ein interessanter Tag gewesen. Haben oben auch ein bisschen das Wetter genossen, so wie gestern auch. Und rein von dem her. Scheisse. Hey, nein, ich bin hier am Campen, Jungs. Ich bin hier schäbig am Campen. Immerhin auch noch verwünscht. Ein paar Optik-Fanboys. Yeah, lol. Aber ja. Wirklich das Wetter genossen und ich hoffe, jeder von euch hat das auch so gemacht. Und es ist halt schon tausendmal schnittiger, wenn man auch ein bisschen draussen ist. Ah, fuck, immerhin hat es mir noch gelangt. Ja, nein, es ist hart, hier zu texten und zu spielen, aber ja, Chicom retten wir den Arsch. Jetzt sind wir das Arm verlieren, schäbige Sache. Ja, wow. Mir ist schon der Kopf ganz wirr von diesen ganzen Themenwechseln. Aber ja, wie gesagt, das Wetter war schön, hat es ja auch mitbekommen. Wirklich lieber ein bisschen draussen gewesen als gezockt und der Swiss hat es eben schon schön gesagt. Ich kann es immer wieder sagen, ich werde es auch noch ein paar Mal sagen. Gute Maps machen eben das Game nicht unbedingt besser. Und rein von dem her, Probleme, die man hier antrifft, ihr seht, sind immer noch genau die gleichen. Und Maps sind eigentlich bisher wirklich noch gut. Ich hätte jetzt sogar gesagt, dass es die besten sind bisher. So, kommen schon dir zwei Schimmlige Siechen, so ein kleines C4, das tut immer weh. Aber ja, sie haben jetzt den V-Sat oben. Darum muss ich ein bisschen aufpassen. Komm schon, du schimmliger Schämmler. Ja. Hey, wir haben neue Kollegen bekommen, das ist natürlich immer hilfreich. Ja. Der hure Optik-Flöten-Typ. Hey! Ah, fuck! Ah! Wenn ich das scheiß UAV nicht hätte aktiviert, hätte ich ihn vielleicht genommen. Hä? Hä? Ja. Ich muss auch mal schnell Klasse wechseln. Cold-Blooded ist es, glaube ich, oder? Ja, voll, das hat mich jetzt in Ruhe lassen, der scheiß Swarm. Ja, ich weiß auch nicht, Jungs. Aber ihr seht, ist natürlich so, dass das einfach ein bisschen mühsam ist. Ah, ja, wenn man so gefickt wird. Aber die Map selber ist auch immer noch schick. He? Ihr seht, der Swarm da rumfliegen. Was? Ah, das war wegen dem Anger, was mich auch verwünscht hat. He? Oh, ist ja. Ist mir eigentlich auch ein bisschen gleich. Aber ja, die Map sieht eigentlich noch gut aus. Ich weiß nicht, ob ich es schon mal gesagt habe. Ich weiß auch gar nicht, ob es überhaupt jemand interessiert. Wow. Aber die, die den Season Pass haben, die können sich freuen. Da, oh. Wo ist der? Wo ist der? Hinter mir, ja. Immerhin habe ich den dummen Penner mal verwünscht. Zieht nach seinen. Also er ist nicht unbesiegbar. Aber ja. Wow. Das war ein schöner Jump. Habt ihr das gesehen? Ah, ja. Jesus Christ. Ja, der wird auf mich warten. Der wird auf mich warten. Oder hat er nicht? Mo! Der ist sehr verarscht. Also ja, eben die mit dem Season Pass können sich freuen, aber allen anderen würde ich eben nicht empfehlen, das zu kaufen. Weil das Spiel macht es eben wirklich nicht besser, logischerweise. Aber sind jetzt hier eigentlich noch ganz spassig, hier, die Maps. Jetzt weiss ich ja nicht genau, ob ich hier plötzlich irgendwie abgeschnitzelt werde. Die Übersicht ist auch nicht ganz so simpel momentan. Oh. Also, hört jetzt mal, Jungs. Weißt, das kann es ja wohl nicht sein. Weißt, ich frage mich aber, wie kann ich der Beste sein in diesem scheiß Game? Weil ich bin ja weiss Gott einfach. Schön haben sie da genommen. Höchstens ein durchschnittlicher Spieler. Hure hart, weißt, das Messer ist ja mittlerweile eigentlich voll scheiße. Aber dass mir jetzt in diesem Spiel schon zwei solche Kills gelungen sind, ist schon noch dürnig. So. Da kann man auch unten durch, hä? Oder nicht? Oh. Oh, da kann man schön reinballern. Das ist ganz geil. Oh, Respekt. Yeah. Ihr schaut den Rest vom Team an, ihr schaut mich an und dann seht ihr, okay, immerhin bin ich positiv gewesen. Und der NS Slayer war schon noch her gewesen. Immerhin bin ich positiv geblieben, auch wenn ich ein bisschen auf die Mütze bekommen habe. Ja, es bleibt mir nichts anderes übrig, als das mit Humor zu nehmen. Muss ganz ehrlich sein hier. Weil das Potenzial, sich aufzuregen bei diesem Spiel, ist nicht kleiner geworden. Darum, ja, ein bisschen an meiner Einstellung feilen. Und ich kann euch das auch empfehlen, vor allem im Blizzard. Es ist nämlich schon leid, wenn du dich so fest aufregst, dass du dann nicht einmal mehr kannst pennen. Also. Die Italiener sind eben schon noch recht stolz, sie auf ihr Ländchen hier. Das ist ja noch häufig, dass da einer so ein ITA-Ding drin hat. Style ist da im Hintergrund. Yeah. Yeah. Also, ah nein, jetzt ist das Studio angesagt, scheisse. Aber eigentlich war das erste Gameplay ein bisschen kurz gewesen. Darum kann ich das vielleicht noch ein bisschen würzen mit einem zweiten Gameplay auf einer Map, die eben auch schon eher kurz ist gezeigt wurde, wenn ich mich nicht täusche, beim letzten Video. Und ich weiss nicht, ob ihr The Wings of Redemption kennt. Ein Ami-Kommentator. Und er hat einen Vergleich gemacht zwischen Studio und Firing Range, wo ja eigentlich das gleiche Layout hat. Aber bei Studio haben sie einige von relativ coolen Spots, Line of Sights, wenn man denen sagt, rausgenommen und die Map dadurch ein bisschen noobiger gemacht. Laut seiner Aussage. Jetzt weiss ich nicht, ob ich dem zustimmen kann. Ich habe es jetzt zu wenig gespielt, aber es ist noch interessant, dass sie so Veränderungen machen. Ja. Also ich würde sagen, ich mache eigentlich mal ein bisschen etwas Spezielles. Nur mal schnell zum Zeigen, hier hat man im Ding können durchschauen. Im Firing Range. Uiuiuiui. Ist geil, weißt du? Habe ich Fast Hands? Ja, voll. Das Siech hat langsam das Teil vorgenommen. Das ist eine Frechheit. Also, jetzt wie machen wir das am besten? Okay. Schnell schauen, dass du den Sniper abblickt, ja. Okay. Oh nein, von hinten eventuell. Oder seitlich näher. Okay, oder von vorne. Von überall könnte sie kommen. Ich habe da unten, glaube ich, einen gesehen. Oder gemeint, dass ich einen gesehen habe. Irgendetwas rattert hier. Da ist einer schön am Eincampen. Von uns hier oben. Schön, der, der oben drauf einfach gewartet hat. Hey, nein, das. Scheiße, Mann. Die Chicom ist ein Tier. Die Chicom ist ein Tier. Fuck! Ah, schade. Schade. Chicom ist ein Tier. Chicom ist ein Tier. Oh, schön, schön. Die kommen hier. Random geschossen, random geschossen. Gut, die Sniper ist im Team. Nein! So, die haben wirklich gute Sniper im Team. Das sind alle die, die vorher bei mir waren, die wegen dem so gesagt haben. Chicom. Big up for Chicom. Also, jetzt haben wir hier wenigstens einigermaßen ordnen können. Bin schon ein bisschen geflasht. Und eben, die Map ist schon ultra geil. Und ich weiss nicht, ob es noch aufgefallen ist für die, die es schon gespielt haben oder es jetzt auch ein bisschen geschaut haben. Es ist erstaunlich, wie gross der Unterschied Von den regulären Black Ops 2 Maps auf jetzt eben hier Firing Range ist. Weil es hat nicht so viel Fässchen und Scheiße an der Ecke, wie wir uns sonst gewöhnt sind. Das ist noch interessant. Okay. Jetzt bin ich gar nicht sicher, was hier abgeht. Die Aufnahme läuft noch, ich bin beruhigt. Es gibt nichts Mühsameres, als eine Aufnahme zu starten. Dann Scheiße, kein Mund mehr. Fuck, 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 fuck. Komm schon, komm schon, komm schon. Oh, Schwenker. Schnell die Waffen können schnitzen hier. Was, jetzt werden dominiert? Ah, das ist aber nicht schön, würde ich sagen. Ja. Hoffe, dass ich hier etwas abkassieren kann, punktmässig. Ja, der Dung ist einer. Der Dung ist einer. HG kommt auch. Jesus Christ, ich hau alles raus, was ich habe. Yeah! So ist eben schön. Okay, die sind hier am Schimmeln, die Jungs. Ja? Der Typ ist hier innen. Ist der immer noch da? Nein. Sie warten hier. Was soll das, Mann? Kleiner Späßel. So. Meine Freunde, das geht aufs Maul. Ja, das läuft doch jetzt ganz, ganz anständig. Zieht nicht die Ponys rein, was hier rasselt bei mir. Ist ein schöner, oder? Ist wirklich ein schöner. Das schnitze ich hier schnell. Das mal über. Jetzt hoffe ich, dass das niemand sieht, dass ich hier die Anschimmlung einnehme. Ich glaube, es sieht niemand. So, jetzt einfach nicht verkacken. Dann könnte das etwas Schönes werden. Nein! Nein! Nicht aufregen ist das Motto. Gott verdammt nochmal, das dumme Camper-Arschloch. Die Drecks... Scheiße, ich hätte ihn vielleicht sogar auf dem Visa gesehen, wenn ich geschaut hätte. Yeah. This is how this game fucking sucks. Wobei es sind eben eher die Spieler, die ja saugen. Und nicht unbedingt das Game selber. Schau, wie sie warten, die schäbigen Schimmler. Ja, wartet darauf, dass ihr abkassiert werdet. Die dummen Siechen, yeah. Achtung. Komm schon, Bürschli, den nehmen wir. Der ist weg, gut. Hat eigentlich jetzt einen anderen Blackbird geschafft, das wäre ein schöner. Oh ja, da wird recht gesnipert, ha. Okay, da hat es ja auch. Schön. Ja, das sind arme Siechen. Die bekommen recht auf die Schnitz von uns gerade. Aber eben, dann sollten sie vielleicht mal ihre Sniper-Gewehrli weglegen. So wie der. Ein bisschen probieren, etwas zu reissen. Also mal, ja, Freude, weil es gut läuft. Wie immer. Wenn es gut läuft, hat man eigentlich schon Freude. Ja, diese mit der Pistole. Jetzt ist auch wieder die Hälfte raus. Ah, nein. Nicht einmal. Yeah, also es hat sich fast ein bisschen gelohnt, dass ich das Game noch spiele. Und also ja, glaube ich wirklich... Ich hatte schon früher Freude an Chikung, aber die ist nice. Und schaut mal den Camper an, wie der am Ecke gewartet hat. Ah, wow. Ja, das ist mein Handy wieder mal ein bisschen... Ja. Es ist schon lustig, dass ein Player, ein Spieler, der eigentlich wie ich nicht so viel Skill hat, dann gleich zwischendurch so ein bisschen kann ziehen, aber das hat in dem Fall mit der Lag Compensation zu tun. Machen wir doch keine Illusionen. Jetzt ist er, ja, ist auch schön, Mann. Ah, der Slayer ist jetzt bei mir im Team. Vielleicht läuft es auch wegen dem so gut. Alles klar. Ja, schau, schau, schau. Dann sollen sie dort abhalten, weil die Spawns sind scheinbar noch gleich wie früher. Oh, aber jetzt. Ja, jetzt kommen sie dort hin, aus dem Gebäude. Leih geschossen, zum Glück überlebt sie. Okay, jetzt spawnen sie in dem Fall hinten C-Ender. Ja, ich bin ein bisschen nervös, okay. Schau, jetzt sind sie dort unten. Jetzt kann es sein, dass einer dort durchzieht, jawohl. Der Snippler. Das wäre der nächste Einsatz. Hure hart. Hure hart. Jetzt tun wir die sich schnell EMP. Das ist einfach Schuss. Na, fuck! Der lache ich so dumm und er wird ja abkassiert. Nein, es ist hart, wenn ein Team eben so stark ist. Ja gut, eben ja. Ein gutes Aiming, da kann ich nichts dagegen machen. Weil das habe ich definitiv nicht. Dass das gelangt hat, ist auch nicht schlecht gewesen. Komm schon, du Spätzle. Pre-Fire, Pre-Fire. Oh. Hey, nein, ist das hart, weißt du? Oh, aber da kommen einige, ja. Ja, so schnell kann das gehen, meine Freunde. So schnell wird man da abkassiert. Hey, Text eh nur noch Nonsens, ha? Wer jetzt noch nicht gemerkt? Oh mein Gott. So. Nein, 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 jetzt kommen sie von hinten. Scheiße! Scheiße, Scheiße, Scheiße! Das habe ich jetzt zu wenig schnell realisiert. Aber immerhin noch einen VSAT raushebeln. Ja. Mal, das war ganz ein anständiges Spiel gewesen. Tipps und Tricks, keine Ahnung, wenn ihr die alte Firing Range Map kennt, das hat das auch gut. Das ist der einzige, wo mir ein bisschen auf die Eier ist gegangen, hä? Das ist der Schle? Nein. Ja, das ist eigentlich auch. Hey, nein, hure hart für die. Hure hart für die. Sie sind absolut chancenlos. Sorry Jungs, dass ihr das jetzt habt müssen mit anschauen, ist schon noch bitter. Hure schlecht geschossen. Oh mein Gott. Also komm. Putzen wir schnell das A mal noch ein bisschen durch. Ja, schön. Die Siechen keine Chance. Kommt der nächste noch gerade aufs A. Danke. Dann haben wir hier wieder ein paar. Das Bonus sind sogar hinten. Yeah, das war nice. Noch eine schöne Killcam vermutlich. Und ein Game, das für meine Verhältnisse ganz anständig war. Hat auch ein bisschen Spass gemacht und ich hoffe, ich habe euch nicht zu fest die voll geleiert. Ich würde sagen, das wär's. Ja, ihr seht, die neuen Maps sind schon noch easy. Aber eben, vor allem, weil Firing Range schon mal cool war. Und Vertigo hat mir jetzt auch easy gedünkt. Das habe ich das letzte Mal noch gespielt. Das war das Stadium, genau. Und in dem Fall fehlt jetzt, glaube ich, noch Mirage, wenn ich mich nicht täusche. Und das ist scheint die schlechteste. Darum, ja. Aber ich zeige es eh auch noch. Also, habt einen schönen Tag, schönen Abend, wenn auch immer, dass ihr euch das anschaut. Ciao zusammen.